So, und ein Kaffee für den Bauer Housi. Ja, liebe Freunde, da seht ihr es. Hier war er eingedrückt, alles rausgezogen. Sehr schön sieht das aus. Aber mir wurde da gesagt, braucht viel Zeit, um das zu machen. Ich hatte ja Schwein, nur hier war eingedrückt, Kabine oben nichts beschädigt, wirklich nur da, und hier der Einstieg war ein bisschen eingedrückt, hier. Und ich sehe, hier wurde auch gerichtet, es ist auch neu gespritzt und Licht abgehängt. Gut, mit meinem 311er. Der wird in Kürze fertig sein. Wunderbar.